Moin Leute, herzlich willkommen zu einem neuen Video auf meinem Kanal. Bevor es wieder beginnt, würde ich freuen, wenn ihr ein Like und ein Abo da lässt und vielleicht mich auch auf Instagram abonniert. Das heißt, ich hatte Basile24 Gaming. Dort poste ich hin und wieder mal ein Foto von meinen Playmobil Sachen oder irgendwie sowas. Es würde mich wirklich sehr freuen, wenn ihr mich dort abonnieren würdet. Und mir würde es auch vielleicht freuen, wenn ihr auch meinen Discord-Server joint. Wenn ihr wollt, kann man dann dort reden. Und ja, dann würde ich sagen, wir starten jetzt einfach mit dem Video. Also, heute machen wir ein neues Unboxing von den 3 Sets. Ja, das habe ich mir schon mal gekauft. Habe ich mir jetzt das nochmal gekauft. Habe ich jetzt auch nochmals gekauft, weil man weiß ja nie, ob man das wirklich jetzt braucht. Und dann noch das Cardboard. No. Ich will mal schauen, wie das jetzt so aussieht. Und ja, das bauen wir jetzt alles auf in einer Timelapse. Das heißt, wir gehen jetzt direkt rein. Let's go! Okay, da habe ich jetzt alle Sachen aufgebaut. Ich denke, wir fangen jetzt gleich mal mit den Zwergherren. Ja, der hat hier oben einen türkisen Vogel, sag ich mal, einen Helm, einen weißen Bart, was man sieht. Dann hier einen Kriegshammer, wie er heißt. Hier noch ein Dolch, sonst noch ein bisschen Rüstung, hier noch Schulterpanzerung. Dann hat er auch so einen Rüstungssteiner dabei, 2 goldene Schwerter, ein Schild und eine Flagge hinten. Die Flagge kann man auch abnehmen. Gleich das Schild. Kann man ganz einfach wieder rein tun. Dann die hier, dann das halt mit die 3 Normal Soldaten. Erstmal hier ist der Armbrustschütze. Der hat hier erstmal Armbrust, einen Helm, einen Köcher, dann hier so ein Gürtel. Perfekt, meine Aufnahme ist gerade abgebrochen. Egal. Dann kommen wir gleich zu der Figur hin. Die hat hier erstmal ein Schild. Ist hier so ein Streitkolben. Jetzt habe ich gerade vergessen, wie das heißt. Dann noch ein Helm. Und noch einen gelben Bart. Hier hätte man auch, glaube ich, eine Brustplatte dazu tun können, aber egal. Und auch zur letzten Figur. Also da, meiner Meinung nach, hätte hier auch noch ein Schild dazugehört. Ist auch nur meine Meinung. Der hat hier ein Schwert,
ein Gürtel, überall eine Panzerung, einen relativ coolen Helm. Ja, und das war's dann auch schon mit den Figuren. Und dann kamen wir jetzt zum Katapult, zum größten Set. Erstmal zur Figur. Keine Ahnung mehr wie die heißt. Auf jeden Fall hat er hier so einen Helm. Von der Seite aus sieht der Helm richtig komisch aus, von vorne sieht er ganz okay aus. Er hat hier so einen coolen Bart und hier unten so ein Holzbein und hier noch so Knüppel, kann man auch wechseln. Finde ich ganz cool, aber die Figur werde ich einfach wieder auseinanderbauen und dann hier einen ganzen Arm hinsetzen, weil ne, gefällt mir nicht so. Dann kommen wir gleich hier zum Katapult. Hier waren 3 Steine dabei. Das Katapult ist eigentlich ganz interessant, weil, warte kurz, ich muss kurz das andere holen. Weil die früher meinen Katapulte haben ja so ausgesehen. Mir gefällt diese Variante noch immer viel besser. Aber ich glaube, diese ist auch ganz okay. Also ist jetzt, wenn man hier drückt, ja, ist halt ein bisschen blöd. Ich sehe gerade. Wait. Ja, Junge, ich habe das ja noch nicht ganz zusammengebaut. Jetzt da. Jetzt da funktioniert das jetzt. Aha. So. Jetzt geht es nicht mehr drüber. Okay. Wo ist der Stein? Da. Also ihr seht, man muss ja unten drauf drücken. Also hier. Dann geht das so hoch. Früher war das halt so. Aber ich finde dennoch, dass das hier ganz cool ist. Eine kleine Miete gemacht. Wir müssen jetzt ja alles aufbauen. Naja. Und ja. Und was ich auch ganz cool finde, dass hier nicht so wie bei denen nur so eine kleine Vorrichtung ist, sondern eine große, wo man auch wirklich die großen Steine auch herumschleudern kann. Ja, okay, das war's dann, glaube ich, auch für ein Unboxing. Ich hoffe, euch hat's gefallen. Wenn ja, lasst gerne ein Like und ein Abo da. Und dann sehen wir uns das nächste Mal wieder. Ciao, Leute.